Es war einmal ein junger Kater namens Max, der in einem kleinen Dorf wohnte. Max trug immer einen glänzenden blauen Hut, den ihm sein Großvater geschenkt hatte. Alle nannten ihn deshalb Blauhut. Eines Tages sagte Max' Mutter zu ihm: »Hier ist ein Korb voller Fische und frischem Brot. Bring ihn zum alten Herrn Müller, der sich nicht mehr so gut bewegen kann. Aber sei vorsichtig, der Wald ist voller Gefahren.« Blauhut antwortete: »Mach dir keine Sorgen, Mama. Ich werde vorsichtig sein und auf dem Weg bleiben.« Im Wald begegnete Blauhut einem Fuchs, der als sehr listig bekannt war. »Wohin gehst du, junger Kater?« fragte der Fuchs. »Ich bringe Fische und Brot zum alten Herrn Müller«, antwortete Blauhut. Der Fuchs dachte: »Zuerst fresse ich den alten Mann und dann diesen kleinen Kater als Nachtisch.« Er fragte: »Wo wohnt Herr Müller?« »Über den Hügel neben dem großen Baum«, sagte Blauhut. Der Fuchs schlug vor: »Warum pflückst du nicht einige Beeren für den alten Mann? Sie wachsen nur ein paar Meter abseits des Weges.« Blauhut dachte nach und sagte: »Das ist eine gute Idee. Herr Müller würde sich sicher darüber freuen.« Er ging vom Weg ab und sammelte Beeren. Der Fuchs lief zum Haus des alten Mannes und klopfte an die Tür. »Wer ist da?« fragte Herr Müller. »Blauhut, ich bringe Ihnen Fische und Brot«, log der Fuchs. Doch Herr Müller war klug und sperrte die Tür nicht auf. Zur selben Zeit kehrte Blauhut zurück und sah den Fuchs. »Ich wusste, du warst nicht vertrauenswürdig«, rief Blauhut und stürzte sich mutig auf den Fuchs, der in Angst floh. Blauhut brachte die Fische, das Brot und die Beeren zum alten Herrn Müller. Der alte Mann war sehr dankbar und gab ihm eine kleine, goldene Glocke als Geschenk. »Diese Glocke wird dich immer vor Gefahren warnen«, sagte er. Blauhut kehrte sicher nach Hause zurück, und alle im Dorf feierten ihn als den tapferen Kater, der sich nicht vom listigen Fuchs täuschen ließ. Und so lebten sie alle glücklich bis ans Ende ihrer Tage.